Wie kommen wir hier weg? Hast du die Startpistole noch? Ja. Gib sie her! Raus aus den *** Haare! Raus aus den *** Haaren! Oh mein Gott! Ich sag darauf, du ***, schnell auf, bevor ich dir einen *** Schädel-*** sein, du blöder ***, du ***, mein Gott! Haben wir gerade ein Auto geklaut? Worauf du einen lassen kannst, Brian? Worauf du einen lassen kannst?